Leute, ich war gerade 10 Tage in der Schweiz. Und das hier ist die Liste, die ich angefertigt habe mit Sachen, die Schweizer sagen und die komisch sind. Oh, du hast erst nach 10 Tagen ein Video über die Schweiz gemacht. Normalerweise kommt das ja noch schon nach dem ersten. Ja, komm. Statt parken sagen die einfach, ich muss noch kurz parkieren. Ich will gerne grillieren. Es ist auch eine andere Sprache. Aha, es ist eine andere. Ich habe mir doch tatsächlich von einem Schweizer die Haare bürsten lassen. Da sagt er mir, deine Haare zu strählen ist so anstrengend. Ich sag, was? Ja, wir Schweizer gehen natürlich auf jeden zu und fragen, ob wir ihre Haare strählen können. Ja, komm. Das Feuerzeug ist hier ganz klassisch ein Füri. Ein Füri, hast du mal ein Füri? Warum sind die so süß? Aber welcher Spaß sagt Füri? Was heißt, ey, du bist hure hübsch? Du Hure, Digga! Ja, besteht ja in Klammern dort. So, ich habe jetzt hier einen Schweizer zur Unterstützung. Ja, ich bin Ihr sagt nicht Zeit oder rein, ihr sagt Zit, Rin, Ri, Ri. Ich hab keinen Zit für dich, du Garbe! Ja, eben, ja, Kachba und Walla, das, ja, ihr sagt jetzt so, ja, komm, dann könnten wir ja auch mal eine Liste machen, ne? Ja. Ich habe aber auch gelernt, es gibt auch Zürichdeutsch. Zürichdeutsch, allein dieses Wort, das ist Züricher Deutsch. Also es gibt nochmal Unterschiede in den jeweiligen Orten. Jawohl, das nennt man Dialekte und an dieser Stelle beenden wir das Ganze jetzt am besten. Danke vielmals und einen schönen Abend.